So, ja, da sind wir wieder. Ähm, und können weiterspielen. Yeah, yeah. Und zwar werden wir jetzt mal einen anderen Weg gehen, ja. Ich hab mir gerade angeguckt, wie das hier geht und, äh, wir können uns einfach einfach hochtragen lassen. Mhm, interessant. Und wir müssen den Dingern mal ausweichen, man war das gut ausgewichen. Ja komm, schneller. Ich kann nicht, ich will nicht ewig warten. Danke sehr. So, schön ausweichen. Ficken. Was ist das bald, ne? Komm schon, geil, du schaffst das. Fick dich. Scheiß geil. Komm schon. Komm schon, wir schaffen das geil. You got it fucking up, Alter. Komm schon. Ich hasse dich geil. Okay. Jetzt ist er auch nicht. Ich hasse dich. Beim letzten Mal bin ich nie schnell genug. Oh meine Güte, ist das ein scheiß Drecksgame. Okay, komm schon. Komm schon. Konzentration. Drecksgame. Leute, das sieht so leicht aus, Alter. Das sieht total leicht aus. Macht's mal, spielt's mal. Spielt es, verdammt. Da Hacke nochmal. Ist das ein schönes Spielen. Ich kann euch ja wirklich viel von dem Spiel zeigen, muss ich sagen. Komm hier so weit. Das ist so ein dreckiges. Ja, leck mich. So. Oh ja, Leute, entschuldigung, dass ich gerade so ruhig bin, aber ich möchte es irgendwann doch schaffen. Ticken. Kann ich doch hier lang. Das hier kann ich mittlerweile besser. Oh, das ist ein dreckiger Scheiß. Komm, ich springe, ich springe. Guck mal, ich springen kann. Ich kann springen. Boah, das ist doch ein Drecksgame. So liebe Leute, ich werde jetzt zurückgehen. Und werde das hier versuchen. Weißt du was? Ich gehe jetzt einen anderen Weg. Ja, da war ich nicht sicher genug, schön. Hui, das war knapp. Ich weiß nicht mehr genau, wie es geht. Weil irgendwie geht das. Ich weiß nicht mehr genau, wie. Scheiße, das war falsch. Wie geht das denn nochmal? Ich wusste das mal. Oh, scheiße, wie geht das denn nochmal? Ich habe es vergessen. Ich glaube jetzt weiß ich es. Oh, ups, Entschuldigung. Na komm. Oh, das war aber scheiße knapp. Wenn ich das mal so sagen darf. Toll, wieso hat der das nicht gemacht, was ich machen wollte. Ja, geile Sache. Ich erinnere mich. Ja, los, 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 schneller sein. Ja, es ist richtig. Fick dich. Fick dich. So. Ja, ha, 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 Leute. Natürlich kommen dann alle drei runter. Ist klar. Wuh, das war knapp, aber geil. Ich habe es vergessen. Scheiße. Ups, das habe ich auch vergessen. So. Jetzt geht es endlich weiter. Jetzt habe ich ein Problem. Na, wer kommt jetzt runter? Ja, ha, ha. Natur, amour. Fick dich. Fick dich noch mehr. Fick dich noch mehr. So, ist gespeichert. Wie komme ich denn jetzt? Danke. Na toll, jetzt geht es wieder nicht. Die Dinger wackeln, aber ich glaube nicht, dass die runterfallen werden. Schön. Ähm, wir gehen aber mal weiter. Ah, schön. Da ist ja ein tolles Ding am Anfang. Da. So. So, ausgeglichen. Äh, was soll ich denn jetzt machen? Nee, oder? Nicht euer Ernst. Das ist nicht euer Ernst. Ups, Alter. Das kann nicht euer Ernst sein. Das ist nicht euer Ernst. Ach, du heilige Scheiße. Oh Gott. Was soll ich das denn eurer Meinung nach leck mich machen? Oh, ich vergesse den ersten immer und immer wieder. Hoppa. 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 Ich glaube, ich darf nur einmal springen. Oh, meine Fresse, leck mich. Meine Fresse. So. Oh, ist das ein Dreckiger. Kommt schon. Hm. Hm, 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 hm. Das ist nicht schön, das Spiel. Ich stimme dem vollkommen nicht zu. Fick dich, du Scheißgamer. Leck mich im Arsch, schwarzer Mann. Na, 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 na. Du behindert der Typ in der Schleife auf dem Kopf, Mann. Hier, guck mal hier. Komm. Jetzt aber. Nehmt der schwarzen Maske da. Was soll der Kack da? Oh, geil. Oh, ich vergesse das Ding aber auch echt immer und immer wieder. Jetzt probiere ich mal was. Oh, jetzt habe ich die Rakete eingeholt, oder was? Ich komme doch nicht rüber. Okay, versuch ich es mal mit unten drunter her. Ja, scheiße. Ne Kumio, ey. Oh, ich hasse. Die sind scheiße. Oh, beinahe hätte ich es wieder vergessen. Ich versuch jetzt einfach.